Alter! Wir haben ein verficktes fliegendes Schwein! Das kann nicht dein Ernst sein jetzt, ey! Wie viel kostet... Alter! Ja, mein verficktes fliegendes Schwein! Was soll das? Oh, was hat das mit dem Baum auf sich? Äh... Alter Schwede! Ey... Aber ist nice! Dragonfly! Mehr, Weixir! Richtige Infos! So... Machen wir es so... Impi! Passt! Du bist jetzt Impi! Der ist auch nur am Pennen, oder? Warten wir auf den Shanana... Der muss jetzt erstmal noch groß werden hier... Dann kann er von... Sauerem Mellowwolf gefressen werden... Ist mir dann echt scheißegal! Ein... Ein... Perfektes... No one's gonna take it away... You can stay as long as you fall... Das ist nicht dein Glückstag! Hier kommt ein böser, saurer Banboon! Es heißt, ein saurer Banboon kann ein Flutterscotch... WTF?! Das heißt, wenn der jetzt kommt... Müsste ich... Ja! Mellowwolf-Block! Also abgemacht! Keine Rückerstattung! Nie gesehen! Ja, ja, ja! Und? Oh! Neue Samen! Orchideensamen! Ach, wie süß! Ja, komm! Gib mal her! Gib mal einen Orchideensamen her! Knallen wir jetzt einfach mal! Hier hinne! Es passt! Gehen wir kurz zurück! Ah ne, das war schon richtig hier! Schütteln mal kurz! Dann müssen wir mal gerade... Auf die Dinger gehen! Bup, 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 bup! Das deaktivieren! Damit hier der Mellowwolf noch reinkommt! Alter, wie siehst du aus, Digga! Ja! Aber gut, er lässt halt nur die Leute gegeneinander... Also er hetzt die Leute nur gegeneinander auf! Das ist... Ja! Pixi! Ich bin in den Kokon verwandelt! Höh! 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 Aber der sieht jetzt nicht so cool aus, finde ich! Ich weiß nicht, welchen Level die wir hier reinkriegen... Wenn jetzt überhaupt einer... Gucken, wir beobachten ja mal gerade ein bisschen... Höh! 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 Was ist der Kampf gegen einen Mitglie der Serapand-Familie? Höh! Alter, wenn es weiter nichts ist... Na comun! Halos! Alles, besser wenn du droht! Ents, würdest du的 се denкраin? ár... Höh! Höh! Du kommst geschlüpft! Alter, das... Das Vieh tut mir voll leid, Alter. Guck dir das nochmal, wie das geht. Boah, das ist doch... Alter, das ist nicht dein Ernst. Alter, das geht ein bisschen zu weit, ey. Mal ganz ehrlich. Was ist mit fliegen? Kannst du fliegen? Kann ich mal richtig fliegen, Alter? Alter, das ist doch echt nicht dein Ernst. Ja, das ist deine... Ey, jetzt sagst du nicht, du bellst gegen ihn. Ach, die Scheiße. Oh, ich interessiert das heutigen's nicht. Das ist dein verficktes Kind! Was bist du für eine Rabenmutter, Emma? Emma ist voll die Rabenmutter. Alter Schwede. Du kannst doch nicht gegen ein behindertes Tier kämpfen! Man freut sich gegen den eigenen Sohn! Boah. Tochter. Boah. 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 Boah, Leach grabeltes Tier. überhaupt mein Schweine fliegen könnten. Wo ist es denn? Da ist es. Ja, warte. Bleib doch mal da drin. Das ist jetzt wieder ein bisschen hier auch ja Band und Band hier gelangt. Bleib ruhig mal da, da bist du erstmal in Sicherheit. Iga zu Besuch. Jawollski. Ach, wie süß. So, ähm, Igla. Shonana, hast du die beiden Brote? Shonana, hier sind zwei Brote für dich. Press. Alter. Endlich mal. Ausgewachsene Eiche im Garten. 15 verschiedene Arten des Bewohner im Garten. Okay. Ausgewachsene Eiche. Das lässt sich noch schnell zaubern. Alter, ist das geil. Ne, Adler will ich haben. Guten Abend. Ich bin also nicht die einzige, die diese Eiche auswachsen. Auswachsener Eiche. Ich hab noch gar kein Eichenbaum. Schau an. Gas und Nuss Erdnuss Das ist natürlich doof Alter, guck dir mal an, ey Das ist ja voll das Riesenvieh So, damit haben wir jetzt auch ein zweites Schwanana wieder hier Egerin fängt Piñata Ja Wer ist das denn Schwanana? Ach, fick dich Äh, Sorrowpan brauchen wir Man muss einen Kampf gegen einen Sorrowpan Achso Kodila Das hier Das, ja Hier Jachmann, Sorrowpan Glaub mir, keiner kommt so weit Bist du mit 16 schon am Ende Weil das Leben dir schon reicht Keiner hat es leicht Ihr habt ja gar nicht mehr gelacht Und wenn jeder an sich denkt Ist an alle gedacht Diese Schritte, die du machst Verfolg ich schon von klein auf an Du hast alles durchgezogen Und ich lass keinen an mich ran Tut mir leid, falls ich dich damit enttäusche Nett sind sie alle Ich hab keine 250 Was für Freunde, die die heute mit dir lachen und weinen Sind die ersten, die dann gehen Wenn du anfängst zu fallen Alles Trauer Alles Trauer Ich hab keinen ausgedruckt Und einen Moment Glück kommt mir vor wie paar Sekunden Und wenn keiner an dich glaubt Dann kämpfe dich allein Das sind die Nebel von der Walle Und wie so hell hier scheint Alles außer einem zweiten Versuch Hast du gut Es ist Over the top Yeah, back to you Und verweist du auf dein Herz Diese Jahre waren schon scheiße genug Mit dem ganzen Schmerz Dann mach was du willst Diese Menschen hassen sowieso Und wenn der nicht in sich Jetzt rocken wir aber das Spiel ein bisschen, wahr? Für die einen würdest du sterben Um die anderen nicht mal wein So sind alle fast sozial und gerecht Alter Schwede So war ich ein B Viel Zu viel Weg damit Weg damit Kuchen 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 Jetzt mal hier alles weitgehend loswerden wollen Und wenn keiner an dich glaubt Dann kämpfe dich allein Das sind die Nebel von der Walle Die so hell hier scheint Alles außer einem zweiten Versuch Hast du gut Es ist Over the top Yeah, back to the roots Du kannst machen was du Überblick darüber verschaffen Du bist du allein Und die Wahrheit Braust ich diesmal wirklich nicht zu rein Nebel von der Wallon Die Wahrheit liegt am Grund des Sees Lieber Gott sagt mir den Grund Dass ich mein Bruder nicht seh Out of dark Und die Welt bricht ein Für die einen würdest du sterben Und die anderen nicht mal wein So sind alle was sozial und gerechtigkeit Wenn Kinderstände nur 5 Jahre kriegen Ey, es tut mir leid Hier ein Nebel von der Wallon Over the top Keiner will es tun Doch ich mache den Job Was ist bekloppt Diese Lüge die erzählt werden Ich habe auch hier oben was neu Dabei schon noch nicht Also jetzt jedenfalls von den Tieren her nicht So weit bist du mit 16 schon am Ende Weil das Leben dir schon reicht Nein Jo Ähm Hier noch Und wenn keiner an dich glaubt Dann kämpfe dich allein Das sind die Nebel von der Wallon Die so hell hier scheint Alles außer ein Zeichen Hier ist auch nichts Neues Nichts Neues Aber hier vielleicht Wir haben ein paar Levels gemacht Wenn wir uns mal geguckt haben Alles außer einem zweiten Versuch Eine Eiche habe ich noch nicht gesehen Schade Hätte sie gerne jetzt diesen Adler schon gehabt Ey So Mellowwolf Sauerer Mellowwolf Un saures Affending Typi Jetzt habe ich hier zwei Pferde liegen Er ist so großes Problem Und nur plötzlich da Hey Salvers Apropos Salvers Weißt du was Salvers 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 Du bekommst was Feines Was hier Ja Ach wie süß So ein Toppischal Aber du bekommst Das hier Hörst du endlich auf das Zug Yay Weil Salvers fotografiert nämlich wie blöd Also gerne Und dann kann man auch mal sowas hier machen ne Würde ich sagen Einfach nur weil es passt Schön Häh Wer Was Wann Warum Wo Hä Ah Ja Na bei da Was soll ich aussehen Ähm Pixi Sorry Pellori Ja und jetzt Sag mir jetzt nicht du gehst da jetzt nicht mehr weg Alter ich das kann das geht doch nicht ich kann ja jetzt nicht so ein behindertes Tier fressen lassen Alter das geht doch nicht alter Äh Hey, komm sofort wieder rein, Kollege. Deine Bestimmung ist, gefressen zu werden. Ja, Mellowwolf. So, ich bin... Ich nehme dich jetzt erstmal hier. Musst du jetzt... Ach, komm schon. Weg damit. Lief. Emma. Und ich war noch noch drei. Ich frag mich, wo jetzt gerade... Achso, ich war noch noch eins, wurde ja gefressen und das ist ja schon noch noch zwei. Ja, ich hab kurz... ...vergessen. So. Ich dachte, jetzt kriegen wir Mellowwolf mal schon mal hier. Na, haut er jetzt wieder ab. Sich hierhin verlaufen. Ist wieder abgehauen. Bülfy. Hm? Elefanilla! Woohoo! Es ist lange her, dass dieser Garten einen Elefanilla anlocken konnte. Deine Gärtnerkünste müssen ausgezeichnet sein. Best Man Ever. Wo ist er denn? Da ist er! Alter, bist du ein Vieh! Und ich brauche hier einen eigenen Garten! Nicht mehr, nein, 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 nichts nix. Dann bist du. Da! Schöner Baum Alter, bist du ein Vieh? Du nimmst ja echt alles ein und du fragst das ja unheimlich Ähm, Serpent Du wirst gleich gebraucht, da hinten ist er Ich bin hier Oh, wie cool, dass ich gestängelt habe So, wo kommst du denn hin? Bin ja das krank? Ja, ich bin hier